Vor allem auch mit der Zeit, so von wegen, wenn ich will, mache ich den Pop-Sound, wenn ich will, mache ich den Block-Sound. Macht er. Ja, macht er. Und rasiert. Aber beides. Ja. Beides rasiert er ja so. Das muss man ja schon sagen. So. Also, was man bei Summer halt wirklich sagen muss, ist, er liefert immer ab. Hm. Er liefert immer ab. Egal auf welchem Film er gerade ist, er liefert immer ab. Was geht ab? Und herzlich willkommen zu Rap Talk. Und wir geben uns heute von Casey und Summer QN. Wofür QN steht, ist eine gute Frage. KGSC, Maximum 3. Ist man da gespannt oder ist man da nicht gespannt? Was sagst du? Ich bin ehrlich gespannt. Ich habe das Video auf Instagram gesehen, Das habe ich auch wo gesehen. schon das Ganze eingeleitet. Ich glaube, das kommt jetzt auch nochmal am Anfang, so wie das gerade aussieht. Da habe ich mich schon weggeschmissen vor Lachen. Weil so einfach, ja, man wird es gleich sehen. Ich nehme es nicht vorweg. Das ist Comedy Gold, ja, hast du Ja. recht. Also ich hoffe, dass es jetzt auch kommt und nicht so, aber auch geil, Hüseyin 2016. Easy 2016. Erstmal Film zurück auf 2016 ziehen. Ja. Nee, cool, auf jeden Fall. So. Willst du noch was dazu sagen? Eigentlich nichts mehr, nein. Gut. Ich auch nicht, außer abonniert den Kanal. Ich wollte schon sagen, ich habe schon gedacht, du vergisst es. Boah. Das ist, weißt du, das ist so der Herzschlag von Rap Talk, weißt du, dass das kommt mittlerweile. Ja, natürlich. So, ich habe schon gedacht, du vergisst es, mein Gott. Wenn ihr den Kanal abonniert habt, jetzt. Ich warte noch. Okay, dann starten wir jetzt. Hallo. Hallo Bruder, was geht ab? Was machst du? Alles gut, Bruder, ich bin Mönchengladbach. Reit. Reit Ost? Bruder, West. Weißt du das? Aber erstmal geht der Schauspiel-Oscar safe an Casey. Safe. Reit Original. Ost? Aber jetzt gleich kommt noch die bessere Szene. Hast du die Möglichkeit, hierher zu kommen? Nach Stuttgart. Nein, nicht Stuttgart. Ich bin gerade in Ibiza. Ibiza Süd. Vorschuss, Ibiza Süd. dies, das, Ja. du weißt. Hast du die Möglichkeit, Bruder, kannst du kommen? Ja. Und jetzt? Ja, ist zu gut. Und jetzt also. So geil, so geil. Einfach genial. Aber ich finde es cool, dass sie das auch nochmal am Anfang vom Musikvideo haben und nicht nur als Clip auf Instagram und Co. Hast du recht. Finde ich cool. Das leitet das Video schon cool ein. So. So, und jetzt Und jetzt fangen wir an mit dem Song. geht's um Musik. Genau. Hush and Hype. Los geht's. Ja. In meinem Team nur Gewinner drin. In deinem Team sind nur Spinner drin. Und ihr kleinen Krillebus, ich lass euch tanzen wie Tarkan Chiradim. Hashbacks, Hashflex, mehr geht nicht, nur Asbest. Hashback, Wallah, du bist Lachfleisch. Ich schwör's doch, wenn man mich in den Knast steckt. Rebel for life wie Dennis Rodman. Sorry, Hustle, Daddy's Workman. Immer fly wie die Berggang. Amerikas Mutter gefickt auf German. Schnell Fickerhose, Jack. Das musste natürlich sein mit Amerikas Wird jetzt original ausgeschlachtet. Muss. Daniels Dose, du kleiner Hurensohn, pass mir die Krone. Alles echt, keine Schreckschusspistole, plus Mama kriegt die Hälfte der Kohle. Ah, cool, steht für Shishanone. Ja, jetzt wissen wir das schon. Aber Caseys Part fand ich ehrlich gesagt ganz cool. Ist halt so ein bisschen so dieser Ibiza-Sound. Ja, auf jeden Fall vom klubbiger. Beat her. Auch ein bisschen klubbiger. Ja. Party. Einfach Party. Ja, ist halt Party-Sound. Und Caseys Part war gut. Fand ich gut.
Ja, Meine- einer der besseren Parts in letzter Zeit von ihm, tatsächlich. Das würde ich jetzt nicht sagen. Ich fand nur auf dem Geh deinen Weg den Part nicht so gut von ihm. Aber sonst fand ich die Parts eigentlich generell ganz gut von ihm. Und hier war der auch gut. Es ist nichts außergewöhnlich Krasses, muss ich sagen. Aber ist gut. Ja, ist okay. Ich finde den Part okay. Ist Ich finde, okay. der Part Ist ist, okay. der Part ist gut. Er ist stabil, er ist gut. Den kann man so stehen lassen. Ist okay. Ja. Ja. Kannst du den Part so stehen lassen? Den Part kann ich so stehen lassen. Du Ich bist habe ihn so auch gütig. geschrieben, ne? Du bist so gütig. Oh. Ja. Nee, okay. Also, Ibiza-Film, der Beat ist halt, das ist so. Ja, es ist halt Partymucke so. Ja. So, Hook? okay. Original, der Hook-Text ist auch genau für so eine Art von Dingens hier. Nimm mir mein Herzog, Ja, aber nicht die Whisky ja, ja, Cola. Ja. Diese. Aber wirklich, ja, die Hook passt halt mega gut. Ja, man muss sagen, Summer auf so einem Beat mit so leicht gepitchter Stimme, mit diesen Effekten drauf, klingt ganz geil. Ja. Klingt wirklich ganz geil. Aber Summer kann ja auch Clubmucke machen, so. Summer kann das so. Ich bin jetzt gespannt auf den Part. Auf jeden Fall, die Hook fand ich stabil. Ist eine stabile Hook, ja. Kaputte Seele, du musst verstehen. Ich hab einen Weg und den muss ich gehen. Nimm noch einen Schluck von dem Jack für den Pain. Kann euch nicht sehen von da, wo ich stehe. Wir sind Legenden wie Muhammad Ali, Berda Mardini, Tupac und Kadi. Maximum 3, jeder Move ist der Wahnsinn. Alles ist Bro, mein Stuhlgang ist Platin. Kein links, kein rechts, nur straight. Mehr Drip, mehr Cash, mehr Fame. Meine Clique, meine Gang, bleib stehen. Mache mir keine Bitch dieser Welt zu meinem Problem. Ich muss sagen, der Part ist schon krass. Ich finde den Part schon krass. Doch. Gerade wenn du ihn im Verhältnis siehst mit Caseys Part, finde ich ihn krass. Doch. Den ersten Teil ja, den zweiten Teil nein. Ich fand den gut. Ich fand den Part echt gut. Also, gut, krass ist vielleicht jetzt hochgegriffen, aber doch, er war schon gut. Also ich mag den zweiten Teil vom Part also gar nicht. Also wirklich, kann ich wirklich sehr wenig mit anfangen. Aber ja, der erste, wie er eingestiegen ist, fand ich geil. Der Einstieg war geil. Ich fand den ein bisschen war geil, aber dann so den zweiten Teil vom Part. Nicht meins. Nicht meins, leider. Meins schon. Tja. Euers? Wie findet ihr Summers Part? Wie findet ihr Caseys Part? Wie findet ihr die Hook? Wie findet ihr den Song generell? Schreibt es unten in die Kommentare. Da rein. So. Fragen wir die Weiter? auch nochmal. Ja, und wir hören weiter, genau. Was ist das? Oh. Ist das jetzt ein Doppelsong? Scheint so, aber da ist jetzt da ist auf jeden Fall kein weiterer in der Beschreibung drin. Vor allem auch jetzt so vom Video Farben jetzt ein bisschen anders. Ja, gesetzt das und so. ist ja auch das, was mich so zuerst so schockiert hat. Oder die fahren den Film jetzt weiter. Aber Glaube mit ich einem nicht. anderen Video glaube ich auch nicht. Andere Stimmlage, anderes Video. Komm. Die Haare liegen soft, wow. E-Gitarre wie ich rock, Hendrix. Wie viel Gage nehm ich noch? Lass mich rechnen, warte. Push bis zum Ende ans Limit. Hurensohn, wer will mich ficken? Ihr seid nur Gangster auf Insta, solange bis das Telefon klingelt. Wenn ich will, mach ich den Pop-Sound. Wenn ich will, mach ich den Block-Sound. Wenn ich will, fick ich die Mütter. Eier sind dick noch von Lockdown.
Digga, ja, okay, das ist anders. Das ist anders. Hat man lange nicht mehr so von den beiden gehört. Mega geil. Krass. Das ist geil. Mit dem Beat Wirklich zusammen, so Ja, ja. böse. Auch dieser Effekt, der durch diesen Switch passiert. Ja, Unfassbar. ganz böses Ding. Okay. Ja, ich weiterhören. Ja, ich auch. Komm. Ein Lambo Chardonnay, auf Witz wie am Jaole. Geh kacken im KDW, was denkst du, HBB? Vollautomatik, Coco-Fanatik, Hollywood-Hills und ich roll im Bugatti. Tote stabil, Mode-affin, achte bitte mehr auf dein O-Ton, Achi. Kabadai, Mabadai, alles kein Ding. Rangelei, Ballerei, Butterfly klingen. Lassen kleine Hurensöhne so wie Papageien singen. KG und Summertime, Dollar Signs, Ching. Bonität, Monetät, Kapital, YY, bei mir läuft alles neu, radikaler Lifestyle. iPhone, my Phone, überall Wi-Fi, Dubai, Mumbai, La Vida, Primetime. Okay, so ein Part, so ein Song komplett, dass sie sich so zwischendurch einfach abwechseln und alles. Geisteskrank. Das ist geil. Text an manchen Stellen meh, aber geil. Ja, gut, aber jetzt gerade der Text von Casey, das ist ja sein Ding, genauso dieses iPhone, MyPhone Ja. und so. Das ist Casey. So, das sind so seine Aber Lines, die man kennt. So. Summer ist sie gerade drüber Aber gebrettert. Summer ist. Gefährlich. Böse Nummer. Geil. Schon eine krasse Sache auf jeden Fall. Schon eine krasse Sache. Ich kann da gar nicht viel zu sagen. Muss Nee, ehrlich ich sagen. tatsächlich auch nicht. Ich bin gerade Ich bin komplett. Ja, so. dass wir gerade von dem einen Film jetzt auf den gekommen sind. Und Ja. dann vor allem auch mit der Zeit so von wegen, wenn ich will, mache ich den Pop-Sound, wenn ich will, mache ich den Block-Sound. Macht er. Ja, macht er. Und rasiert. Aber beides. Ja. Beides rasiert er ja so. Das muss man ja schon sagen. So. Also, was man bei Summer halt wirklich sagen muss, ist, er liefert immer ab. Hm. Er liefert immer ab. Egal auf welchem Film er gerade ist, er liefert immer ab. Hm. Muss man schon sagen. Ja. Ob es einem jetzt persönlich gefällt oder nicht, aber er liefert ab. Ja. Bei dem Part Also- vorhin bin ich dir nicht ganz so mit dir einer Meinung, muss ich sagen. Doch. Also Nein, ich find, doch, aber nein. Doch. Ja, doch, sagst doch. du, aber ich nicht. Nein, aber jetzt Ja, gerade. das interessiert mich nicht. Wir müssen uns immer noch in einem Dialog unterhalten. Wenn das, ne, so, denkt da immer dran. Nein, aber ich muss dazu sagen, das war wirklich fett. Ja. Das als Vielleicht kommt was. einzelner alleinstehender Track, das wäre eine Bombe gewesen. Ja, also wenn das als alleinstehender Track gekommen wäre, würde ich das auch viel mehr feiern als den Teil davor. Ja. Keine Frage. So. Aber ich fand auch den Teil davor nicht schlecht. Natürlich, der Teil ist noch viel krasser so. Und vielleicht kommt auch noch was, deswegen drücke ich jetzt nochmal auf Play. Los? Nein. Wieder perfekt Stopp Nee. gemacht. Aber der Beat ist auch fett und wir hören noch ein bisschen Beat. Maximum. Maximum. Ja. Ich muss sagen, beide Songs, die jetzt hier waren, beide gut. Der zweite halt viel krasser als Ja. der erste. Deutlich. Aber ich fand beide Abstand. gut. Ich fand beide gut. Ja, hier, der erste Chief Shanone fand ich jetzt, oder Shanonen, fand ich jetzt, ja, es ist halt, für mich ist das auch so einer von diesen Spaß-Tracks tatsächlich. Ja, klar, natürlich. So. Aber so, Aber mit dem zweiten haben die rasiert. Mit dem zweiten haben die mich abgeholt. Punkt. ja, Ja, kann ich nichts hinzufügen. so sieht's aus. Außer schaut die Videos über uns an. Wenn ihr das gemacht habt, dann sehen wir uns morgen wieder mit einem neuen Video. Wie jeden Tag. Ist aber lange gebraucht, ne? Aber ich musste überlegen, wie jeden nochmal Tag. mein Text ist. Weißt du? Ach so.
Auf Wiedersehen. Verdammt, ich will es vorlesen. Macht's gut.